Wir bringen Bewegung in Ihr Bauvorhaben. Liebing – Garten- und Landschaftsbau. Sie suchen Hilfe bei Erd- und Tiefbauarbeiten, bei Pflasterarbeiten oder bei der Planung Ihres neuen Gartens? Dann sind wir der richtige Partner an Ihrer Seite im Raum Warendorf, Münster und Osnabrück. Außer dem erstklassigen Equipment setzen wir auf professionelles und geschultes Fachpersonal. Wenn Sie bei Ihrem Bauvorhaben nur einen Ansprechpartner haben möchten, dann sind Sie bei uns an der richtigen Adresse. Gerne beraten wir Sie in einem persönlichen und unverbindlichen Gespräch zu allen Details und Fragen. Rufen Sie uns an oder schildern Sie uns Ihr Anliegen in einer kurzen Mail. Wir freuen uns auf Ihr Anliegen. Überschuss Bis zum nächsten Mal.